Hallo bei support.net.surf, mein Name ist Jakob und heute soll es mal um Sprichwörter im Internet gehen. Da gibt es zum Beispiel hier im Sprichwörterbuch eine ganz schöne Seite, die Sprichwörter sammelt, von Adel verpflichtet beispielsweise bis hin zu Tomaten auf den Augen haben oder totgesagte Leben länger. Zu jedem der Sprichwörter werden also ähnliche Sprichwörter und unter Umständen, auch wenn es sich nicht von ganz alleine erschließt, auch eine Bedeutungshilfe gegeben. Das hilft einem also, falls man mal seine Gedanken in besonders edle Form hineinbringen möchte. Hilft dir selbst, so hilft dir Gott. Und mir hilft also dann das Sprichwörterbuch. Es gibt aber auch noch was ganz Witziges und das nennt sich Sprichwortrekombinator.de und hier hat sich jemand also den Scherz gemacht, dass Sprichwörter neu kombiniert werden. Da lesen wir über Mut ist Geld, Ausnahmen gehen schwer in die Falle oder Selbsterkenntnis geht über Studieren. Man kann sich da beliebig viele, denke ich mal, anzeigen lassen. Es gibt auch welche auf Englisch all that glitter has its thorn. Also jeder Glitter hat auch einen Stachel, heißt es dort zum Beispiel. Im Impressum sehen wir, dass Friedrich Fredkowski diesen Scherz sich erlaubt hat und 6.240 possible combinations scheint es also zu geben. Das ist immer wieder inspirierend. Schaut einfach mal selbst vorbei und bis zum nächsten Mal bei support.net surft.